Du Rudi, brauchst was aus der Apotheken? Na, der Doktor hat gesagt, alles, was ich brauch, is a Ruh. Rudi, soll ich dir en Tee mache? Na, danke. Oder was zum Essen, en Zwieback? Na. Oder magst Salzstangerl? Oder e Cola? Na, gar nix. Soll ich dir en Fernseh einschalten? Na. Oder en Radio? Na. Mei. Rudi, sag, wennst irgendwas brauchst, gell? Ah, da kannst mir vielleicht doch was aus der Apotheken holen. Ja, was denn? Fragst einmal, ob se a Packerl a Stund Ruh haben. Wie heißt das? A Stund Ruh. A Stund Ruh. Ja, ich frag einmal. Ja, fragst einmal. Ja, da bin ich aber gespannt, ob se das haben, a Stund Ruh. Auf alle Fälle hab ich jetzt a Stund Ruh. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.